Zählt der Hype oder das, was bleibt? Für das Leben, für das Streben, für Familien. Nachhaltig arbeiten. Mensch sein, keine Maschine. Über sich hinauswachsen können, einzigartig bleiben. Ob Nerd, Denker, Lenker oder Macher. Hauptsache Teamplayer. Den Wandel mitgestalten, denn er ist ein Teil von uns. Auf die nächste, großartig kleine Erfindung. Das machen, was Sinn macht. Und dabei ganz normal sein. Ja, wir sind stolz, Standard zu sein. Der höchste Industriestandard. Weil wir unsere eigene Art von Hightech machen. Hightech, aber down to earth. Willkommen bei Vago.